Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Stardew Valley auf Pelzig. Okay, es gibt noch Fische Stufe 6, alles klar. Wir wissen, wie man Dreher herstellt und können einen Fallenfischköder herstellen. Okay, nicht verkehrt. Ja, Einnahme rollen. Einmal wieder die Endschneck, die war jetzt wahrscheinlich was Fischerlevel verantwortlich. Gut. Die Kaktusfrüchte sind mal wieder reif. Sehr schön. Der Kaffee braucht natürlich mal wieder ein bisschen. So, kann ja nicht jeder Tag Kaffeeernte sein. Gut, vermorgen ganzer Tag klar und sonnig. Das ist doch ein Schampel. Wo bleibt der Regen, wenn man nur wirklich gebrauchen kann? Okay, so. Das Zeug da rein, der Diamant flözen wir einmal hier rein. Unser Trüffelöl natürlich. Reide mit. Und unser Fischköder können hier wieder rein. So, da. Kann nämlich das Zeug gleich mal wieder weg. Okay. Da brauchen wir nochmal einer mehr. Das heißt, wir müssen auf jeden Fall unseren Harz wieder mitschleppen. Oh, das ist so ätzend. So, das heißt, ein Dünger. So, ein Dünger mehr. Dann stehen die Felder nämlich. Ja, ich höre dich schon, Leverwurst. Ja, das war das, was ich befürchtet habe. Nee, ich möchte mir jetzt die Roh-Krummbeeren zwitschern. So, wie in so ein Apfel reingebissen. Oh, das ist das Beste. So, dann können wir uns auch den Grünkohl nämlich abmachen. So, und hier ist auch noch 2. Okay. 1 und 2. Zack, zack. Drauf und Wetter und 1, 2, 3, 4, 5, 6 Städzäune. Okay, das reparieren wir auch noch fix. Arbeiter Ackermann zur Stelle. So, warte mal. Zack. Und wieder drauf und Wetter. Gut. Sie ist knobbelig, Pastinake, Grünkohl und Krummbeere. Boah. Das machen wir am besten gleich. Grünkohl und Krummbeere noch. Pastinake und knobbelig haben wir ja schon im Sack so ein bisschen. So, der Rest muss halt warten. Ich will das jetzt so schnell wie möglich erledigt haben. Damit uns der Quatsch nicht nochmal später auf das Senkel geht und ich das wieder zu spät bemerke mit der Uhrzeit. Ja, es verfliegt ja auch wie noch was hier die Zeit, ne? Morgen hat Shane Geburtstag, wenn ich das jetzt noch richtig im Kopf habe. Genau. So. Die machen erst um 9 Uhr auf, die Hanebampel. Und ich habe gedacht, die machen schon seit um 8 Uhr auf. So, also. Da holen wir uns noch 13 Stück. Da haben wir, ups, so rum. Und da holen wir uns noch 13 von der Knoblauch. So, dann brauchen wir nochmal 24 Grünkohl. Das passt auch nochmal für einmal die Ernte. So. Und die Krummbeere, die brauchen auch 6 Tage. Das reicht auch nochmal für einmal. Okay. Das war letzte Episode etwas unbefriedigend. Aber jetzt haben wir auch wieder ordentlich Geld. So. Pam wackelt allmählich an unserer Bushaltestelle. Dann kümmern wir uns jetzt nochmal um den Pelzerhof. Und morgen kriegt der Shane in der Kneipe dann ein Bierle wieder bezahlt und ausgeben. So, dann reite mit dem ganzen Käse. Okay, gut. Der do kann wieder do rein. Und dann fangen wir dann nochmal an hier mit dem ganzen Schampel. Wie immer. So, erst die Tiere, dann der Rest. So. Weil immer zuerst um die Lebewesen kümmern, finde ich. So. Deswegen kommen die Tierprodukte jetzt auch nochmal dort hier. Ja, nur 3
Eier, um die wir uns kümmern müssen. So. Ente-Ei hat es mal wieder nicht gegeben, aber dafür das hier in Iridium-Qualität. Das ist halt richtig geil. Gut, was haben wir dann hier wieder Schönes? Wieder nur Milch. Und da kommen wir wieder mit M im Verzug. Aber ich will halt kein fünftes Ding da hinstellen, um ehrlich zu sein, weil das ruiniert mal so ein bisschen die Symmetrie von meiner Maschine neben dem Stall. Ein fünftes wird doch keinen Platz mehr finden. Ne, das steht mal einfach die Symmetrie sprengen und das mag ich nicht, um ehrlich zu sein. So, der Leverwurst noch. Wo ist er dann? Leverwurst löscht der Dost. Ist ein Leverwurstbrot, ist ein Leverwurstbrot, ein Leverwurst löscht der Dost. Dann die anderen Viecher nochmal raus mit euch. Und dann ist der Rest wieder dran. Ja, mal wieder nix. Das war irgendwie abzusehen. So, Krummbeere und das dann so rum. Gut, die Entefeder müssen wir auf jeden Fall aufbewahren. In Iridium-Qualität, das kann man dann nämlich, wenn man wieder die Dinger zur Schau stellen muss, was man dann auf seinem Hof gewerkelt hat. Dann ist die Entefeder in Iridium definitiv eins von den Top-Produkte, die man da auch zeigen sollte beim Ausschank oder wie bei der Ausstellung. Ja Gott, Ausschank, genau. Von unserer Erdbeere werden wir wahrscheinlich nicht besonders viel haben. Zumindest von denen draußen. Die brauchen halt ewig, bis sie gewachsen sind, die Dinger. Aber immer hier. Eine Erdbeere können wir dann hier im Gewächshaus jedes Mal wieder machen. Sobald das Zeug erstmal gewachsen ist, schmeißt es ja auch in regelmäßiger Abstände wieder seine Erdbeere ab. Mann, das Ding da ohne das Bämel, das ist ganz schön verkümmert. Es hat aber genug Platz um sich rum, ne? Da ist mehr als genug Platz außenrum. Egal. So. Kümmern wir uns drum, wenn es soweit ist. Dann, was ich auch noch dringend machen wollte, ist, wenn ich die Felder hier fertig habe, geht's nochmal zu Robin wegen Brunner. Nicht, dass ich das noch vergesse, das Zeug. Hoppala. Das kriegen wir schon hier. Zack. Hier nochmal einer hoch. Jawollo. Perfekt. Dann gehen wir jetzt gerade nochmal zu Robin rüber. Aber vorher, da ist noch Eicher, ne? Die Eiche hat es ausgespuckt und hier war, glaube ich, ein Ahorn, der schon so weit war. So, ich watschel jetzt erst nochmal zu Robin rüber. Heute haben wir echt viel zu tun und ich muss halt viel zwischendrin machen. Was mich auch ein bisschen stört, weil normalerweise mache ich ja die ganze Feldarbeit lieber auf M-Rutsch. In M-Rutsch. Silberne Lach, okay. Gucke, was hier noch drin ist. Upp. Ich hoffe, ich habe alle Zutaten für die Brunne dabei. Jo. Genau den möchte ich. 75 Stellen nur, das ist gut. Ja, schön. Oh, die Zappelkühe. Warte mal, ob das ausreicht. Ja, es passt haargenau. Perfekt. Da bauen wir unseren Brunnen hier. Saugut. Die wird dann mal damit anfangen, das finde ich sehr gut. Und da ist auch noch einer. Noch ein paar Stähe. Gut. Wie viel haben wir dann eigentlich noch an Stähe? 177. Allmählich wird's eng. Halt, der entgeht mir auch nicht. Es ist ein silberner Lach wieder. Alles klar. Apropos Lach und so. Es ist ja mittlerweile auch so Jugendsprache mit Dummköpf und so als Lauch zu beschimpfen. Und das Allerschrecklichste, was ich mal in letzter Zeit gesehen habe, war so ein Internet-Meme, wo ein kleiner Bu im Bett liegt und er sagt zu seinem Vater: Pa, da ist 1, also ausgeschriebene Zahl 1, Lauch unterm Bett. Ich habe gedacht, mir drehen sich die Zehennägel um und zwirbeln sich bis zum geht nicht mehr hoch. Ich finde sowas so furchtbar, wenn sich jemand nicht richtig artikulieren kann. Und diese Jugendsprache finde ich sowieso sowas und zum Kotzer, anders kann ich es nicht ausdrücken, jetzt mal ohne Witz. Ich finde es so schrecklich und so zum Kotzer, das Zeug. Da hätten sich mir echt die Zehennägel rumgedreht und 5-mal gezwirbelt dabei. Das ist was ganz, ganz, ganz Schreckliches. Da ist 1 Lauch unterm Bett. Was soll denn die Scheiße? Ohne Witz lernt man zu retten. Ganz, ganz furchtbar. So, wenn die Leute so blöd sind, um ihr Spruch zu beherrschen. Bei 1984 hat man sowas noch
Neusprech genannt, was dann wirklich die absolute Dummkopfspruch war, ehe um die Spruch zu simplifizieren, so gut wie es geht, damit man sich so wenig wie möglich ausdrücken muss. Und ich sehe diese Befürchtung echt alltäglich, dass die Leute nur noch diesen Scheißdreck verwenden und dann nie mehr in der Lage sind, sich gescheit zu artikulieren. Das ist ganz, ganz schrecklich sowas. Wenn die Spruch degeneriert aufgrund von Leuten, die einfach keinen Wert mehr auf Bildung legen und keinen Wert mehr auf Eloquenz legen. Finde ich persönlich absolut schrecklich. Also wenn das irgendwann die Art ist, wie wir miteinander sprechen, da ist eins Lauch unter mir im Bett. Alter Falter. Also nee, dann drehe ich völlig durch. Aber auf der anderen Seite, man sieht halt immer nur das Negative. Ups, und auf der anderen Seite ist halt immer selbstverständlich, es gibt da noch genügend Leute, die Wert drauf legen, sich eloquent auszudrücken und die noch Wert drauf legen, dass man Moment. Hä? Jetzt stimmt gar nichts mehr. So rum, ja. Ja, die auch Wert darauf legen, dass sie sich gescheit artikulieren. Aber mit dieser Jugendsprache, das wird immer mehr, habe ich das Gefühl, und nimmt so richtig Überhand, sodass man irgendwann wirklich nur noch so dummes Zeug von sich gibt und nur noch Stuss labert. Also ganz, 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 ganz furchtbar sowas. Wenn Leute nämlich Deutsch sprechen können. Furchtbar. So, warte mal. Jetzt können wir auch desto weg. Genau. Dann haben wir nämlich hier wieder einen Platz mehr. Entschuldigkeit. Und dann können wir hier noch eine Zapfanlage bei dem Ahorn platzieren. Genau. Richtig gut. Und der nächste Ahorn kommt dann der hier weg. Sau gut. Sehr, sehr schön, gefällt mir. Dann können wir auch für morgen Spaghetti schon mal kochen, das ich sage. Weil Robin liebt das Zeug und wenn sie auf meinem Hof schafft, dann kann ich sie auch gleich mal mit, hoppala, gleich mal mit Spaghetti verwöhnen. So. Für jeden, der Ferkelei im Kopf hat, schämt euch. So. Und das Zeug hier rein wieder. Boah, ich persönlich liebe hier knobbelig ohne Ende. Ja, aber das ist mittlerweile echt so ein Fulltime-Job hier auf dem Hof zu schaffen. So viel kruscht wie wir mittlerweile haben. Ist das ein richtiger Fulltime-Job jetzt. Und der Ackermann ist auch das, was er verspricht, würde ich mal sagen. Die Tage hier sind sehr lukrativ wieder. Wenn ich jetzt so an den Winter wieder zurückdenke, wo man einfach wirklich nichts zu tun gehabt hat, in Anführungszeichen, hat sich das hier richtig heftig zum Arbeitsmonat entwickelt. So, sehr schön. Dann hier wieder weg damit. Dann gucken wir noch einmal. Die Plasterstehe und Pipapo. Warte mal. Erstmal kommt der Kruscht wieder hier, wo es hier gehört. Dann, genau. Ich brauche noch Mehl. Wo auch immer ich den Mehl gebunkert habe. Zusätzlich brauche ich noch eine Tomate. Dann brauche ich noch Mehl. Genau, da ist es. Da müsste die Geschichte eigentlich laufen, ne? Guck mal gerade mal. Jo, kann ich Spaghetti machen. Perfekt. Das ist dann morgen für Robin. Und der Anna Hansel, der Seamus McAnus, der kriegt dann sein Bier in der Kneipe spendiert. Trüffel und den Käse noch. Perfekt. Können wir das auch gleich mal wieder bunkern und ich jetzt sage, die nächste Fuhre noch Wein, die geben dann wieder Met. Dumm. Das wieder hier, was hier gehört, in die Kiste. Und der da wieder hier für Trüffelöl zu backen. So, perfekt. Okay. Dann reiten wir gerade noch die Siggi in die Stallreihe. Da kommt unser Brunner. Ich muss gerade mal gucken, ist der zufällig asymmetrisch oder zu? Ah, dann hätte ich um Ends versetzen müssen, damit er symmetrisch ist. Mist. Weißt du was, dann machen wir das doch glatt. Dann, sobald das Ding gebastelt ist, versetze ich ihn um Ends noch ohne, damit es symmetrisch ist. Und hier machen wir dann die Trittsteinpfade einfach hier dreifach. Perfekt, da haben wir nämlich dort einen scheiß Anime. Dann können wir die 3 rausroppen und können es da aber wieder reinmachen. Passt.
Gut, weil ich möchte auch, dass meine Brunnen symmetrisch sind. Wer hätte es erwartet, dass es anders wäre, ne? Ich bin nur leider so drauf in der Hinsicht. Okay, Flöti. Und dann... Wobei, warte mal. Scheiß da mal drauf. Ich brauche auch noch mein Hartholz. Ich habe noch nicht genug. Und mir haben wirklich noch ein bisschen Zeit übrig, dass wir das machen können. Ich brauche das einfach. Ich möchte ja auch bald mein Haus-Upgrade in Angriff nehmen. Und ich persönlich brauche das einfach. So. Dumm. Wieder weiter runter. Hier ist er wieder ordentlich zugewuchert, der Schampel. Aber ich möchte halt wirklich auch mein Haus upgraden. Es muss einfach sein. Bei der Gelegenheit hat der Reisewagen noch auf, falls er da ist. Nö. Er wäre da gewesen, aber hat leider schon zu. Schade drum, aber das ist halt das, ne? Dann gehen wir halt hier rein und schlagen noch ein bisschen Holz. So. Ist mir jetzt auch egal, ob ich jetzt hier was abgezogen kriege. Ich will das nur noch schnell hinter mich bringen. Dann können wir nämlich den Schampel noch machen. Und können direkt in die Koje dann, wenn wir fertig sind, ne? So, außerdem gibt es hier noch Pilze. Ein gewöhnlicher Pilz. Wilde Meerrettich haben wir noch. Hoppala. Na, komm schon her. Morchele Gudi. Und dann noch das andere Zeug hier. Ohne. Guterler. Gefällt mir. Weg damit. Und Geld kriegen wir mittlerweile auch relativ gut. 150.000 ist schon nicht schlecht, würde ich sagen, ne? So, aber ich brauche einfach das Hartholz dringend. Weswegen ich da auch ständig hier watscheln muss. Und 12 Hartholz am Dach ist halt auch nicht so besonders viel, ne? Deswegen wieder zurück zum Pelzerhof. Die Siggi wird direkt vom Haus geparkt. Die findet ja schon wieder in ihren Stall zurück. Und die Pilze können wir theoretisch dann auch fortschmeißen in die Truhe, ne? Also nichts wie rum. Das gehen wir hier außen rum. Sparen wir mal ein bisschen Zeit. So. Schä, da kommt dann auch nichts mehr durch. Oh, da müssen wir wieder reparieren, wie es aussieht. Die Dinger sind zu. Das ist gut. Dann haben wir noch einen Platz für den gewöhnlichen Pilz. Das ist gut. Ah, hier habe ich sowieso mal Pilze reingeschmissen. Nicht schlecht. Dann kommt der Rest, was hier gehört. Dumm. Nur Hartholz. Ja, ich brauche 150 insgesamt. Da brauchen wir noch ein bisschen. Gut, dann jetzt ab zum nächsten Tag in der Episode. Und Robin kriegt erstmal Spaghetti sich als Dankeschön, dass er das hier macht. Neben ihrer Bezahlung. Sehr schön. 14.573 Gold für den Ende Tag. Alter Latz. Nicht schlecht, Herr Specht. Kaffee ist mal wieder gut. Und gießerig. Boah, geil. Sehr schön wieder golden die Kaffeebohnen. Oh, freue ich mich darauf, wenn ich das machen kann. So. Dann, wie schaut's aus im Wetterbericht? Ah, morgen gibt's den ganzen Tag Regen. Perfekt. Endlich. Komm mal beim Laden vorbei und guck da mal die neue Angler an, die ich verkäf. Sind die Bäche, die man mit Geld käfen kann und du kennst sie auch mit verschiedenen Ausrichtungsstile Ausstatter. Hoffentlich bis bald, Willi. Alle hopp. Dann erstmal das obligatorische Trüffelöl. Unser Köder gehen uns allmählich 18 Neiger. Dann das Ding Dorei. Und die Schneck hier rein. Dann die Tiere. Du sagst selber wascht. So, dann machen wir heute mal ein bisschen schnell, damit wir auch zum Willi halt noch kommen. Und wieder Endefetter in Iridium-Qualität. Ja, geil. So. Ei. Oder auf Deutsch Ei. So. Hier haben wir wieder Stuff and Thanks. Das Streichelparaderich. Ups, nicht auf die Ingrid. Nee. Ich wollte auf die Wutz gehen, die Bertha noch. So. Dann geht's hier weiter. Perfekt, oder? Oh, heute haben wir schon die Ausbeute. Sehr schön.
Gut. Da können wir irgendwann einmal Marmelade machen mit dem Zeug. So. Ich sehe halt 0 Fortschritte hier in dem Barm, in dem Kümmerlicher. Naja, vielleicht wird's noch. Also schnell. Dummel dich, Ackermann. Wir müssen noch zum Willi. Wenn nicht, dann reiten wir halt einfach mal so hier. Was brauchen wir dann für das Totem eigentlich? Ich überlege gerade. Strand, Hartholz, Koralle und Faser. Ne, das haben wir nicht zufällig parat, die Koralle. Und Hartholz möchte ich eigentlich auch ungern verschwenden jetzt. Deswegen die Sache, ich mache jetzt hier Denkruscht fertig. Und dann geht's direkt mit dem Gaul weiter zum Willi. So, der ist für dich. Da freut sie sich wie Sau und ich bin mit ihr auf 5 Sterne. Okay. Dann hier. Die Felder machen wir noch schnell. Und dann gucken wir einfach, dass wir das noch fix geregelt kriegen mit dem Willi. Oh, geil, da ist schon der nächste Ahorn hochgesprungen. Sehr gut. So. Oh, jetzt kommen wir da nicht mit durch. Pff. Alles klar, das heißt, mit der Siki kommen wir jetzt da nicht mit durch, wenn wir da hier wollen. Ja gut, dass wir da den doppelten Weg hin. So, dann kann nämlich der Schampel auch weg. Und der zweite Kiefer, die zweite Kiefer ist auch noch fertig. Warte mal, was brauchen wir dann für die Zapfanlage? Kupferbarre. Okay, machen wir auch noch fix. Ah, das sind schon die ganzen Viecher noch nicht raus. Dann Kupferbarre. Hoppla. Kupfer. Holen wir uns raus. Die Entefeder kommt da rein und da kommt Stuff and Fangs. So. Dann Kruscht und Overkruscht. Und Holz brauchen wir, glaube ich, noch, ne? Und so, Endzapfhahn, den wir noch zusätzlich machen müssen, genau. Da kommt das wieder rein und das kommt wieder rein. Und weiter geht's. Ups. Nochmal vom Gaul aus mit der Erna gebabbelt. So, weiter geht's. Ne, wir müssen ja hier den doppelten Weg runter, genau. Dann hier ein Zapfhahnrei und dort der nächste Zapfhahnrei. So, unsere Baumschule entwickelt sich doch allmählich auch richtig gut. Da müssen wir nochmal dort durch. Was? Um die Felderbe kümmern wir uns dann noch. Nochmal so Hinkelstatue. Herrgott. So. So, fort damit. Ab zum Strand, Willi. Und wenn der sagt, er hat eine super geile neue Angel jetzt für uns, dann gucken wir doch mal natürlich. Und danach geht's weiter. Auf dem Hof. Weil du immer wieder genug Arbeit vor uns bis ovens. Seppel und de Bastel hocken da und verzählen. Hier rum. Nein! Scheiße. Immer der Umweg. Unser Siki hat einen so fetter Arsch, glaube ich. So, dann nochmal hier rum. In der Gelegenheit können wir natürlich gleich nochmal Zeugeis sammeln hier. Und jupp. Und weiter geht's. Okay, die Muschel scheinen ja gut zu wachsen hier. Wie das klingt, ne? Die Muschel wachsen gut. Wach. So, dann nochmal hier lang. Schnell zum Willi, bevor der Barava wieder Pause macht. Oh, da sind auch noch ein paar Muscheln drin. So, dann schmeißen wir noch ein paar Köder rein. Und weiter geht's. Dummkopf. Der Hanebampel ist natürlich nicht da. Leckt mich doch am Käppel. Also manchmal regt er mich echt auf, der Kerl. Na gut, dann halt nicht. Das war danke für die Zeitverschwendung. Dann gucken wir wann anders.
So, Shane müssen wir in der Kneipe oben noch einer ausgeben. Da kommt er schon arg gewackelt. So, Dilla. Dann halt wieder zurück auf den Pelzer Hof. Und morgen müssen wir noch beim Willi vorbeigucken. Sonst larvt du nix. Dann, der dumm. Der Same hier rein. Der ganze Quatsch kommt auch rein. Und das kommt wieder hier rein. Und dann machen wir weiter. So. Erstmal zumachen. Man weiß ja nie. Und weiter im Geschäft. So, da. Bohnen sind auch wieder gut, wie ich sehe. Das ist auch nicht verkehrt. Die Erdbeere wachsen, aber dürften jetzt auch so in einem Stadium sein, wo sie dann demnächst jetzt endlich mal die Früchte abschmeißen. Ah, die Bertha hat schon 2 Trüffel gefunden für uns. Müssen wir auch gleich verarbeiten lassen, würde ich sagen, ne? Weil je früher, desto besser. Dumm. Haben wir nämlich relativ früh schon. Dann können wir nämlich auch 2 Trüffelöl produzieren heute. So, das Zeug hier und am Ofen kommt der nächste Trüffel dann. So, deswegen nichts wie ab mit der Siggi dort hier. Die Siggi schmeißen wir ein bisschen weiter weg von der anderen Tiere, sonst blockieren die wieder meine Siggi. So. Warte mal. Jo. Oh, was für Geräusche. Wie auf dem Bauernhof, ne? Und weiter geht's hier. Ups. So rum. Und dann können wir noch so abrahmen. Dann ohne müssen mit der Zaunreparatur gemacht werden, sehe ich. Und yep. Und weiter geht's. Hoppala. Ja, vom Morgen, wenn es dann regnet, haben wir endlich wieder was zu tun. Da können wir dann ovens noch im Aal fischen. 2 Stück. Können wir ovens noch im Aal fischen und tagsüber können wir in die geheime Wälder noch reingehen. Und können dort noch mal gucken. Wegen Viehzeugs, Fische und so. Sehr gut. Das finde ich persönlich hervorragend. Dann können wir auch noch für Abigail ein Amulett holen, was man am Strand nur bei Regen kriegt. Weil dann könnte man demnächst einmal heiraten. Das Haus ist zwar etwas kläh, aber es ist auf jeden Fall noch machbar in dem, oder es ist machbar ab dem Stadium, Stadium. Ab dem Stadium von dem Haus, ab der 2. Ausbaustufe, ist es möglich zu heiraten. So, machen wir das. Und hier noch. Gut. Dann hier noch 3 Mal runter. Dann läuft die Geschichte auf unsere Blumenkohlfelder, ne? Okay. Schade eigentlich, dass man kein Brokkoli hier abbauen kann, muss ich sagen, weil Brokkoli finde ich sehr gut. Während ich Blumenkohl jetzt eher nicht so mag, um ehrlich zu sein. Ich finde, es hat einfach einen zu geringen Geschmack. Klar, es hat so seinen eigenen Geschmack, aber ich finde, Blumenkohl hat einen sehr geringen Geschmack einfach. Und ich mag ganz gern diese intensiv schmeckende Dinger. Ah, da ist noch scharf hier draußen, einsam und allein. Okay, dann geht's wieder mit uns in die geheime Wälder. Und dann direkt zum Shane in die Kneipe, den ich muss sagen. Weil wie gesagt, die 150 Gold war zum Hausausbau, 150 Gold, 150 Hartholz zum Hausausbau hätte ich schon ganz gern noch gekriegt. So, ab hier. Ja, da flötet der Wald vor lauter Gut. Und mir ist es egal, ob ich getroffen werde von den Viecher. Ich will nur mal Holz. Okay, Pilze gibt es anscheinend auch nicht mehr. Zumindest halt nicht mehr. So. Hier weiter. Perfekt. Und ab in die Stadt. Dann können wir nämlich für den Shane noch das Geburtstagsbier kaufen. Da bin ich mal gespannt, was der erbärmliche Säufer nochmal für Herzevente für uns parat hat. So, bei Mani ist egal. Und ich höre schon die Geburtstagslieder.
Der wird ja auch sehr beliebt sein in der Stadt. Der grummelige Kerl, der im Joja-Markt schafft. Ja, da wird man riese Fred an dem Kerl haben. Da hockt dann natürlich schon der Typ. So. Hier dein Geburtstagsbierler. Ja, er ist beeindruckt und wir sind bei 5 Herzen. Sehr schön. Gut. Das war alles, was mich interessiert hat hier. Dann geht's wieder weiter. Immer weiter. So. Mal gucken, ob das Trüffelöl schon fertig ist, weil wenn nicht, dann ist halt blöd. Wenn ja, dann können wir noch das nächste machen. So, das kommt hier rein. Aufs Trüffelöl müssen wir noch warten. Da werden erstmal hier wieder die Scheierdäre zugemacht, bevor die Viecher wieder ausbüchsen. Morgens. Und das Vieh kommt hier in den Stall rein. Das andere Vieh schafft noch an unserem Brunnen. Gut, gut, gut. Sehr schön. Baumschul, die larvt. Ach, hier wächst auch nichts mehr weiter. Super Sach. Und irgendwas ist gewachsen. Ich hoffe doch, es ist das Trüffelöl. Aber jetzt ist unser Bertha schon so glücklich. Ja, sieht so aus. Jetzt ist unser Bertha schon so glücklich, dass er uns 2 von den Dinger pro Tag findet. Das finde ich richtig gut. Ala hopp. Dann hätte ich ja was sagen, ihr liebe Leute, nachdem wir jetzt hier alles gemacht haben, außer beim Willi vorbeigucken, was wir dann morgen machen müssen, beziehungsweise in der Episode übermorgen, kann ich guten Gewissens ins Bett gehen und jetzt Sache, wir sehen uns übermorgen wieder zu Let's Play Stardew Valley auf Pelzig. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder. Iron Yankee.